mal gesagt, ja, der Hund ist so reaktiv. Ja, nee, ist er jetzt wirklich reaktiv oder hat er einfach noch nicht gelernt, mit Frust auszukommen? Das sind zwei verschiedene Paar Schuhe. Wenn ich immer sage, ja, mein Hund ist so reaktiv, deswegen funktioniert das nicht, darf ich vielleicht einmal selber reflektieren und mal unter die Lupe gucken, ist er jetzt wirklich reaktiv? Oder einfach nur gefrustet, weil es nicht nach seiner Nase geht. Das ist ganz, ganz wichtig, sich dessen einmal bewusst zu werden. Und bitte, ja, bevor wir beim Hundetraining an das Sitzplatz-Fuß denken, steht im Vordergrund immer Frust auszuhalten und einfach geschillt zu bleiben. Wenn man nicht sofort das bekommt, was man will, wenn man nicht sofort seinen Kumpel Hallo sagen kann, wenn man nicht sofort das Leckerli bekommt, ganz, ganz wichtig. Schreib doch mal unten in die Kommentare rein, ja, ob dein Hund wirklich reaktiv ist oder vielleicht einfach noch nicht gelernt hat, den Frust auszuhalten. Ich freue mich auf eure Kommentare. Bis dann, viele liebe Grüße, eure Sabrina.